Bonjour, salut zusammen. Da sind wir hier in Belgien, in Brüssel. Salut Kinder. Bonjour Rémi, wie geht's? Très bien bon, prima. Sagen wir mal, Rémi, ja, Laura, jetzt hat wieder, es geht ein bisschen besser, nur das letzte Jahr ist nicht einfach gewesen. Wie hat er das Jahr in Brüssel erlebt? Ja, ziemlich kompliziert mit dem Coronavirus, wie man sagt, das Corona-Jesus. Ich nehme keinen Elsass gehen, ich nehme keine Weihnachten feiern, ich geschmutzt mit keiner gehen in der Mama, ich nehme keinen in den Wald, ich kann gewählt mit keiner Schießen mit dem Schießbogen, und mit unserem Elsassverein haben wir nicht mit keiner machen. Aber ihr verstand nicht, weil ihr bekämpft mit dem du so ein Kerz, weißt du, drin hast du deine Sonne, hast deine Wurzeln und hast schon Zähl vom Rapseppi. Problem ist, alle Tage eine Figure de Rappel nehmen, nicht nur. Meine Keller ist ein bisschen leer. Du hast also nicht so viel können, nämlich schon ins Elsass reisen während dem ganzen Jahr. Nein, er hat nicht mehr gehen, das ist ein wenig Problem gewesen. Also mit dem Computer kannst du alle Leute aber was am meisten fehlt, ist in den Wald gehen, Wald spielen, Bäume, deine Wurzeln, wie es Allah gesagt hat, invisible, mais perceptible, weißt du, das siehst du nicht, aber das spürst. Und das fehlt mir am meisten, ist das. Das sind deine Wurzeln nicht. Trotzdem hat das Elsass wieder leben machen in Brüssel. Wie? Ja, also mit dem Konfinement haben wir fast keine machen und so weiter, aber trotzdem haben wir doch etwas machen. Dann haben wir zum Beispiel ein Circuit solidaire gemacht, Circuit en mode Takeaway, das ist modern, und haben wir für 200 Personen ein Circuit gekocht, sind die geholt und Benefis haben wir in der Restaurant, die haben Lieder, die haben kein Einkommen mehr haben, Benefis gehabt. Und dann machst du noch 100 Portionen mehr und das kostet dann in der armen Leute, die obdachlos sind, wo in der Straße müssen schlafen und Kunst meine Sandwich, wir nassen im Plastik. Dann haben wir noch für ein Spital, haben wir für mehr und für Doktor Flammeküre und Creme gespannt. Und haben die Oma für eine Stunde lang, haben sie können ausrühren, Flammeküre und ein Glas Creme trinken. Und dann sehe ich trotzdem Maske, sehe ich deutlich Boulora. Und eine Infirmiere hat mir gesagt, je déclare ma flamme à l'Alsace. Nicht? Hast du ein bisschen gewurstelt, glaube ich, ja? Ja, da haben wir auch noch Zeit gehabt mit dem Konfinement. Kannst du nicht machen, wir sind im Konfinement-Keller geblieben, nicht nur. Weil hopp, das ist Cora, das ist Bora und das ist ein wenig Würstler. Voilà, das sind meine Würstler. Also das Baby siehst, Ja. ein wenig Salami, ein wenig Pürer, Speck und habe ich auch noch ein wenig Schnaps brennen mit einem Brennkessel. Aber bon, muss nicht sagen im Stierunkel. Ich würde sagen, du bringst also das Elsass ständig vom Elsass raus. Ist es wichtig, jetzt die vierte Ausgabe von dem Alsace Fun Day, ist es wichtig, das Elsass quer durch die Welt leben zu machen? Ja, sowieso. Wenn du aus dem Elsass gehst, siehst du am besten, dass wir so ein nettes Land haben und kommunal, das ist Welt, hat er gesagt, nicht? Und wir haben eine Identität und das müssen wir verteidigen, das müssen wir alle verteidigen, wir müssen stolz sein auf unserem Elsass, wir müssen auf unserem Land, unsere Sprache, unsere Heimat und ich sage immer, wer weiter du fliegst, wird tiefer sind deine Wurzeln. Was könnte man da wünschen für die Zukunft jetzt? Jetzt, wie gesagt, jetzt längst, jetzt müssen wir wieder Tiere aufmachen, wir müssen wieder Fenster aufmachen, wir müssen wieder zusammenkommen, wir müssen wieder beißen, fasteln, und wie man sagt im Racing, jetzt geht's wieder los. Voilà. Voilà, jetzt geht's wieder los. Merci vielmals. Ja, und wie gesagt, wir fasteln nächstes Mal am 24. Juni. Ja. Der Alsace Fun Day, da ist jetzt der T-Shirt, weiß nicht, ob man sieht, Alsace Fun Day, 24 Juin. Und da in Belgien machen wir das im Mutterlambic, das ist ein Bierbeiz, nicht Bierbeiz von Brüssel. Und es ist ein Elsass, wo das hat. Da gibt es Flammeküche umsonst und Elsasser Bier. Bon, voilà. Das haben wir noch gerade entschieden. Voilà, absolument. Merci vielmals. Mach es gut. Gut im Elsass.
so, liebe Sommer, halte nicht gut. Ciao, ciao.